den Kreis mal ein wenig zu schließen, fange ich mal so an. Vom Raben, der nicht singen wollte, und anderen Geschichten. Haben wir bereits Anfang März 2013 erfahren. Das war übrigens gerade so in etwa die Begrüßung, die ich auch damals verwendet habe, bei meinem Album-Review zu eben jenem Werk. Ich könnte sicherlich noch einige Dinge zum allseitig eigentlich durchgehend höchst gelobten Wilson-Werk verlieren, aber ich möchte mich erstens ungern wiederholen und zweitens schätze ich, dass die meisten unter euch die Platte ohnehin längst im Regal und vielleicht auch im Herzen haben, um es mal pathetisch auszudrücken. Falls nicht, einen Link zu meinem Album-Review findet ihr natürlich auch in der Videobeschreibung. Des Weiteren findet ihr bei Interesse ein kleines Unboxing der Deluxe-Version des Albums in Form eines auf 6000 Exemplare limitierten großen Buchs, ebenfalls in der Beschreibung verlinkt. Doch genug davon. Mit Drive Home haben wir eine der sechs Geschichten aus jenem Werk vor uns liegen, ganz losgelöst aus dem Albumkontext und quasi flügge geworden, um im sprachlichen Rabenbereich zu verharren. In Form einer EP mit insgesamt 7 Stücken, von denen beinahe alle in dieser Form unveröffentlicht waren, bietet Wilson einen kleinen Einsteigerhappen für Neugierige und zugleich ein schönes, da vielseitiges Liebhaberstück. Sicherlich ist die Drive Home Edit Version des Albumtracks alleine noch kein klares Kaufargument. Mit 4 Minuten 8 fällt diese geschnittene Version selbstredend kürzer aus als die Originalfassung, genau gesagt um 3 Minuten 30. Neben dem gekürzten Gitarrenintro Guthrie Govens ist es in erster Linie der ruhige Mittelteil, der der Schere komplett zum Opfer fiel. Das danach einsetzende Gitarrensolo Govens hingegen ist ungeschnitten, lediglich der Übergang zum finalen Chorus wurde mit einem Fadeout versehen. Gerade etwa für entspannte Autofahrten im Sonnenuntergang eine annehmbare Version, da hier weniger auf Atmosphäre, sondern mehr auf Songdienlichkeit fokussiert wird. The Birthday Party ist ein bisher großflächig noch unbekannter, auf Tonträgern nahezu unveröffentlichter Song, der während der Aufnahmesessions zum Raben entstand. Nahezu, da er beispielsweise auf meiner Deluxe-Version des Albums bereits enthalten war. Mit 3 Minuten 49 ist er zudem der kürzeste Track der EP und sicherlich der verquerste, wenn nicht sogar auch im Vergleich zum Album selbst. Mit seinem Hang zu grooviger Dissonanz in Form jazzigen Prog-Rocks sucht er rein stilistisch durchaus seinesgleichen und hätte vielleicht auch nicht unbedingt zwischen den Tracks des Albums gewirkt. Am ehesten ähnelt er samt seines Soundgewands dem Stück The Holy Drinker, ist aber noch verspielter und wirkt beinahe wie eine aus einem fiktiven Song extrahierte Bridge. Erst in der letzten, dritten Minute beginnt Wilson ein paar Sätze anzustimmen, womit der Hörer es hier beinahe komplett mit einem Instrumental-Song zu tun hat. Ein gelungener Kontrast zum Klang von Drive Home und sogar noch mehr zur orchestralen Version von The Raven That Refused to Sing, die an die Geburtstagsfete anschließt. Keine Gitarren, kein Bass, kein Schlagzeug. Lediglich das Piano ist als außerorchestrale Einheit neben Wilsons Gesang verblieben. Das Gefühl ist nahezu identisch. Das Ende ist zwar etwas weniger fulminant wie das des Originals, allerdings gleichermaßen bezaubernd. Wilson kann man gerade in diesem Teil des orchestralen Mixes distinktiver heraushören, wohingegen er in der Originalfassung ob seines dort sehr ruhigen Gesangs etwas hintergründig und fast verschluckt wirkt. Zudem lässt sich der Chor ganz am Ende des Liedes nun stärker heraushören, was ebenso wenig verwundern dürfte. Eine schöne Version, die zwar mit einer etwas weniger bombastisch klingenden Steigerung aufwarten kann, aber eine ganz eigene Intensität hat. Track Nummer 4 ist schließlich das erste von 4 Live-Stücken, die allesamt auf der Albumtour dieses Jahres in Frankfurt aufgenommen wurden. Im Mix dieser fällt direkt das Schlagzeug als ziemlich prägnant, scharfkantig und vordergründig auf. Gerade die helle Hi-Hat bestimmt das Klangbild sehr stark. Wo die Strophen von The Holy Drinker, sofern man sie als solche bezeichnen will und kann, nahezu identisch zur Albumversion klingen,
ist der Rest des Songs nahezu komplett ungezwungen im Klangbild. Die Instrumente sind die gleichen und doch wissen es Adam Holzman an den Tasten, Nick Beggs an Bass und Chadman Stick, Marco Minnemann am Schlagzeug, Theo Travis mit seiner Klarinette, Querflöte und ähnlichem sowie Guthrie Govan an der Leadgitarre, das Grundgerüst nie aus den Augen zu verlieren und gleichwohl zu improvisieren, sodass alles zwar ungewohnt, aber stimmig wirkt. Hohe Kunst. Auch Wilson agiert im gesanglichen Bereich rhythmisch hier und da etwas variabler. Die hohen Töne im Zwischenteil nach den Strophen lässt er beispielsweise jedoch aus und verbleibt in tieferen Ebenen. Der Mix ist, gerade angesichts einer Live-Aufnahme, klar und transparent gelungen, qualitativ ähnlich hochwertig wie die Studioaufnahme selbst. Wie auch auf Wilsons letzten Veröffentlichungen ist nicht zu viel komprimiert worden, sodass der originale Dynamikumfang des Klangs weitestgehend erhalten geblieben ist. Ob die Drums bzw. insbesondere die Hi-Hat allerdings derartig hervorstechen muss, das ist eine gute Frage. Jedenfalls hätte sie in meinen Ohren nicht noch deutlicher und direkter sein dürfen, da sie sonst andere Instrumente verschluckt oder unkenntlicher gemacht hätte. Mit Lied Nummer 5, Insurgentes, wurde ein erster unausgesprochener Wunsch meinerseits erfüllt. Bereits zu aktuellsten Zeiten des gleichnamigen Albums war es dieser Song, den ich mir live, neben anderen bisher noch unerfüllten Darbietungen, wie etwa von Salvaging, sehr gerne anhören wollte und übrigens am 10. März 2013 in Köln auch habe. Und nun ist eine Live-Version doch glatt auf dieser EP vertreten. Perfekt. Nicht nur ein leicht abgeändertes Arrangement mit zusätzlichen Drums und etwas Querflöte sowie Gitarre wird dargeboten, sondern auch eine nahezu atmosphärisch ebenso, wenn nicht vielleicht sogar noch dichtere Version des Liedes. Letztgenannter Aspekt gilt ebenso für The Watchmaker, der allerdings die im Vergleich fast größte Ähnlichkeit zur Studioversion hat. Deutlicher und noch druckvoller kommt das ohnehin schon wuchtige Outro zur Geltung, in dem gerade Minnemann am Schlagzeug noch eine Schippe mehr aus seinem Instrument herauskloppt. Ähnlich eindrucksvoll verbleibt dann auch der Rabe selbst, der ebenfalls nur ganz leichte Abänderungen im Arrangement zu verzeichnen hat. Etwas präsenter als im Studio-Mix sind hier die Gitarre sowie das Piano samt Schlagzeug. Auch die Querflöte ist etwas lauter, die Streicher dafür etwas leiser. Gerade dieser Song wäre mit echtem Sinfonieorchester sicherlich eine akustische Offenbarung, wirkt aber auch mit seinen Einspielungen auf der Bühne durchaus gut und kraftvoll auf seine eigene Art. Die CD weist nicht nur unveröffentlichte Lieder auf, sondern auch noch einen Mischmasch aus Studio- und Live-Versionen. Sicherlich dürften beide Faktoren das Kaufinteresse mit am stärksten wecken, wenn man nicht ohnehin ein Wilsoner im besten Sinne ist und jede seiner Veröffentlichungen bestellt. Soweit, so gut. Und soweit und so gut, bisher nur die erste Hälfte. Denn auf der Blu-ray, in deren charakteristischer Hülle diese EP daherkommt, gibt es zu jedem Track der CD das dazugehörige Video. Zu den Studio-Songs die offiziellen Musikvideos, mit Ausnahme von der orchestralen Version des Raben sowie The Birthday Party, die keine eigenen Clips, sondern lediglich ein Still, sprich ein Standbild mitbringen, zu den Live-Aufnahmen die entsprechenden Videoaufzeichnungen aus Frankfurt. Zusätzlich zum bebilderten Material auf der EP beherbergt die Blu-ray auch noch den offiziellen Videoclip zur Originalfassung von The Raven That Refused to Sing. Ein sehr bewegendes Video, ebenso wie auch das Drive Homes. Beide mit jeweils interessanten und aufwendigen, handgefertigten und dann digitalisierten Figuren und Szenarien bestückt. Beide mit ihrem eigenen Charme versehen. Sowohl hier wie auch bei den Live-Aufnahmen ist das Bild klar und relativ farbintensiv. Bei den Frankfurter Aufnahmen werden zum Teil sehr interessante Kameraperspektiven verwendet, die sich auf den jeweilig auffälligen Musiker fokussieren, etwa auf Marco Minnemanns virtuoses Drumming. Gespielt wird hier und da ein wenig mit Überbelichtungseffekten, jedoch nicht konstant oder gar störend. Die intensive Lightshow wird gut eingefangen, vor allem auch durch die immer wieder eingestreuten Panoramaaufnahmen, quasi aus den Reihen des Publikums. Tja,
Was bleibt mir neben der Information, dass der Sound sowohl im 96 kHz bzw. 24-Bit Stereo-Format wie auch als 5.1 Surround-Mix vorhanden ist, noch zu sagen? Nicht viel, fürchte ich. Und das muss ich auch nicht, denn sowohl die CD wie auch die Blu-ray sprechen alles weitere quasi auch gut für sich selbst aus. Eine klare Kaufempfehlung. Falls du eben diese wahrnehmen willst, also Interesse am Kauf dieser EP hast und mich bzw. diesen Review-Kanal nebenbei indirekt unterstützen möchtest, würde ich mich sehr freuen, wenn du über den Amazon-Link oben in der Videobeschreibung bestellst. So erhalte ich für jeden darüber getätigten Kauf eine kleine Provision von Amazon gezahlt. Danke im Voraus an alle Interessierten und ebenso danke fürs Zuhören. Bis zum nächsten Video auf Dave Durden Music. Euer Dave.